Du bist spät. Ich hatte schon mal gesagt, dass du pünktlich sein sollst. Claudia, ich habe das Geld zu Hause vergessen. Das sind unsere Höhlen. Man darf nicht tief rein, aber wir machen es trotzdem manchmal. Mutprobe, verstehst du? Musst du nicht auch langsam mal zurück nach Hause? Und dann sind wir los. Komm. Gretchen ist weg. Im Wald. Ich glaube, ich habe heute eine Hexe gesehen. Und was hat sie gesagt? Dass es ihr leid tut. Du bist ein so guter Mensch, Papa. Die Welt hat dich nicht verdient. Alles in Ordnung? Nur ein Déjà-vu. Schau dich doch mal an, sitzt da wie so ein Schluck Wasser in der Kurve. Das ist ein Riesending für mich und ich lasse mir das von dir nicht versauen. Morgen, Claudia. Morgen. Erster Tag als Chefin heute. Ja. Ein Geschenk für dich. Das ist ein Buch. Ein Interview? Ist es dein Ernst, Tronte? Die Leute interessiert das. Eine Frau, die die Leitung eines Kernkraftwerks wechselt. Ich vermisse dich. Ich dachte, wir haben das geklärt. Wolltest du mir das einfach unterjubeln? Diese Werte haben nichts mit den Meldewerten zu tun. Hier. Und hier? Hast du die bloß aufgetrieben? Sieht ja aus wie Gretchen. Quatsch. Gott sei Dank sind Sie hier. In Ihrem Büro wartet jemand auf Sie. Es ist wegen dem Hund. Sie sagt, er gehört ihr. Es ist ihr Hund. Es tut mir so leid. Und sie sieht aus wie der Hund, den ich hatte, als ich ein Kind war. Gretchen. An dem Tag, als sie in die Höhle gelaufen ist, habe ich dort auf sie gewartet. Ich habe sie auf die andere Seite gebracht, damit du sie findest. Manche Dinge müssen geschehen, so wie sie es immer getan haben. Was ist das? Das ist die größte Entdeckung der Menschheit. Und zugleich ihr Untergang. Du verstehst es jetzt noch nicht. Aber bald. Du hast nicht mehr viel Zeit mit Regina. Aber wenn alles gelingt, dann wird sie leben. Das klingt jetzt vielleicht eigenartig, aber letztes Jahr dieses Buch. Warum hast du mir das geschenkt? Er hat gesagt, es ist ein Kampf zwischen Gut und Böse, zwischen Licht und Schatten, dass die Reisenden alles ungeschehen machen können. Wenn wir erfolgreich sind, wird alles nie passieren. Sie haben dieses Buch geschrieben. Ich habe mich gefragt, wann es soweit ist. Wann wir uns wiedersehen. Ich kenne Sie überhaupt nicht. Aber ich kenne sie.
weißt es. Was weiß ich? Du weißt über die Zeitreise Bescheid. Das alles hat mit dem AKW zu tun. Was machst du da? Ich rufe in der Wache an. Die sollen die Höhle durchsuchen. Du verstehst nichts. Was in den Höhlen ist, ist größer als alles, was die Wissenschaft je entdeckt hat. Diese Substanz stellt alles auf den Kopf, was wir über das Universum wissen. Es tut mir so leid. Du bist der weise Teufel. Wer bist du? Warum hast du einen Schlüssel zu meinem Haus? Du hast ihn mir gegeben, bevor du gegangen bist. Unsinn. Ich weiß, was du getan hast. Sie hat es mir gesagt. Aber sie hat auch gesagt, dass es nicht wieder so passieren muss. Nächstes Mal. Was ist das? Die Passage. Wir öffnen sie wieder. Aber du hast gesagt, du willst sie schließen. Ich habe lange gebraucht, zu akzeptieren, dass ich Teil der Katastrophe sein muss, die ich eigentlich verhindern wollte. Woher weißt du das alles? Die letzten 12 Monate. Du hast mir alles beigebracht. Über die Zukunft und die Vergangenheit. Alles, was passiert ist. Alles, was passieren wird. Da draußen gibt es 2 Seiten. Adam und Sigmundus wollen eine neue Welt erschaffen. Du und ich, wir wollen diese retten. Regina? Es tut mir so leid. Du bist sie. Du bist Claudia. Mein Name ist Claudia Tiedemann. Ich bin eine der wenigen Überlebenden der Apokalypse vom 27. Juni 2020. Es sind jetzt fast 3 Monate nach der Katastrophe. Noch einmal ist unklar, was genau die Ereignisse in Minden ausgelöst hat. Aber das Gottespartikel. Wenn wir es stabilisieren können, vielleicht ist es ein Weg zurück. Zurück in die Vergangenheit. Vielleicht können wir sie retten. Alle. Ich glaube, ich habe hier etwas, das Sie interessieren könnte. Ich möchte, dass Sie das für mich bauen. Was soll das sein? Sagen wir, es ist etwas, das den Lauf der Zeit gerade rücken wird. Bronte. Claudia? Es gibt eine Menge, das ich euch erklären muss. Aber vorher müssen wir Mats an den Ort bringen, wo er gefunden werden soll. Uns bleibt nicht viel Zeit.
Lange auf diesen Moment gewartet, dass wir uns wiedersehen. Wer bist du? Gehörst du zu Adam? Da draußen gibt es zwei Seiten. Er ist der Schatten. Ich folge nicht ihm, sondern der Seite des Lichts. Du musst Bartosz sein. Ich bin Claudia, deine Großmutter. Meine Mutter hat gesagt, du bist vor meiner Geburt gestorben. Deine Mutter hat dir sicherlich eine Menge Geschichten über mich erzählt. Nur einige davon sind wahr. Ich möchte, dass du ihr das gibst. Machst du das für mich? Das war noch davor. Glaub mir, wenn ich die Zeit zurückdrehen könnte. Ich würde vieles anders machen. Sie sind das. Ich. Weißt du, es ist noch nicht fertig. Das Ganze braucht noch 33 Jahre, bis es soweit ist. Sie können es behalten, ich brauche es nicht mehr. Warum geben Sie mir das? Ich werde bald tot sein. Ich verstehe nicht. Das werden Sie. Irgendwann. Heute? Kann ich Ihnen helfen? Du bist ein zu guter Mensch. Aber das warst du schon immer. Die Welt hat dich nicht verdient. Es tut mir leid. Ich weiß, dass ich sterben werde. Aber werde ich diese Partie verlieren? Oder ist das hier, unser Treffen, du und deine Waffe, nur ein Teil eines Spiels, von dem du immer noch nicht weißt, wie man es spielt? Die Tote ist 1,72 Meter, Europide Rasse. Wahrscheinlich 75, 80 Jahre alt. Auffällig sind noch die Augen. Ein blaues, ein braunes. Nennt sich Heterochromie. Kennst du diese Frau? Er hat mir von ihr erzählt. Dem weißen Teufel.
draußen gibt es 2 Gruppen, die um die Vorherrschaft über das Reisen durch die Zeit kämpfen. Licht und Schatten. Wir gehören zum Licht. Auch wenn manches, was wir tun, von dunkler Natur ist. Der Mensch ist schlecht, niederträchtig, böse. Aber das hier, das ist unsere Arche. Und ich bin nur. Jede Entwicklung baut auf der vorherigen auf. Erst kommt das Rad, dann das Automobil. Du hast die Passage gesehen, den Bunker, den Stuhl, den Apparat, das Ding in der Zukunft. Aber das ist noch nicht das Ende der Kette. Das Buch, wer hat es geschrieben? Wer auch immer es geschrieben hat, hat Zukunft und Vergangenheit bereits gesehen. Das hier, das hat sie uns gegeben. Da steht alles drin, über die Kinder. Wer verschwunden ist, wann. Die letzten Seiten wurden rausgerissen. Ich weiß, wo die letzten Seiten sind. Das Paradies, das er dir verspricht, ist nichts als eine Lüge. Der Verkauf durch die Illusion von Freiheit. Wenn du wirklich frei wärst, hättest du eine Wahl. Charlotte, das ist nicht... Nein, das stimmt aber nicht. Ich habe die letzten Seiten gelesen. Es wird alles wieder passieren, die Apokalypse. In 2 Tagen. Aber ich weiß jetzt, was ich tun muss. Ist das hier? Eine Religion? Wir sind das genaue Gegenteil davon. Wir haben der Zeit den Krieg erklärt. Gott den Krieg erklärt. Du führst keinen Krieg gegen Gott. Du führst ihn gegen die Menschheit. Du hast mich all diese Dinge tun lassen. Warum hat sie dich nicht getötet? Wer bist du wirklich? Letztes Jahr, als die Kinder verschwunden sind, war ein Mann in Reginas Hotel. Er hatte Zeichnungen dabei. Kopien. Die sind aus dem Buch. Das Buch, das mein Großvater geschrieben hat. Eine Reise durch die Zeit. Ich glaube, das alles hier hat etwas mit mir zu tun. Weißt du, wer meine Eltern sind?
Aber ich kannte deinen Großvater. Er ist nicht mein richtiger Großvater. Ich bin Noah. Ich weiß, wer Sie sind. Sie haben die Kinder getötet. Vielleicht wirst du eines Tages verstehen, dass ich das alles nur getan habe, damit es irgendwann nicht mehr geschieht. Damit du mir nicht wiedergenommen wirst. Genauso wenig wie deine Mutter.